willkommen zum Podcast auf New Rock Reviews. Heute mal über Springsteens neue Scheibe High Hopes. Oh Mann, irgendwie habe ich keine richtige Ahnung, worüber ich sprechen soll. Gut, es ist ein neues Album vom Boss, aber es ist so... Oh, irgendwie langweilig. Mein Gott, also die Wrecking Ball von 2012 hat mir echt besser gefallen, muss ich zugeben. Klar, der Titeltrack High Hopes ist wirklich nicht schlecht. Eingängig, schöner Rocker mit verdammt schicken Percussion-Sachen, aber naja, irgendwie uninteressant. Harry's Place ist auch ganz nett und funkig, aber naja, gut. Ich kann auch ohne. Ja gut, American Skin, 41 Shots, klar, die Thematik ist eine ernste, aber der Song ist mir einfach viel zu lang. 7 Minuten und ein paar Sekunden, also irgendwie passiert nicht viel. Naja, irgendwie passt das auf die ganze Platte, es passiert gar nichts. Ich gucke der Platte beim Umdrehen auf dem Schallplattenspieler zu und es passiert nichts. Läuft nur round and round and round and round and round and round. Oh, okay, also du musst jetzt irgendwas finden, worüber du sprechen kannst. Also denk nach. Down in the Hole ist ein guter Song. Ja, Down in the Hole ist verdammt gut, ja. Der ist zwar auch relativ ruhig, aber der ist schon wirklich nicht schlecht. Ich finde ihn sehr einprägsam und sehr, sehr hypnotisch, vor allen Dingen, wenn dann das Schlagzeug einsetzt am Anfang. Gut, die Backings finde ich manchmal ein bisschen zu viel des Guten, aber der Song ist echt nicht schlecht. Der lässt ein bisschen wieder die Magic aufkommen, im wahrsten Sinne. Ja. Aber, ja, oh mein Gott. Klar, auf dem Album ist Tom Morello mit vertreten und auch bedeutend massiver vertreten als auf der Wrecking Ball, aber oh Mann. Oh, ich glaube, ich trinke erstmal einen Schluck. Oh ja. Oh, ich liebe Rum. Oh, ich könnte verdammt nochmal viel Rum trinken. Oh ja. Zurück zum... Oh, verdammt, ich habe immer noch nichts gefunden, worüber ich sprechen will. Ja, klar, da ist The Ghost of Tom Jones nochmal drauf. Das macht's nicht besser, definitiv nicht. Ja, die Version hat mehr Punch, aber was hinten raus passiert, man muss schon echt Fan von Tom Morello sein. Und ich finde generell eigentlich Tom Morello nicht schlecht. Also bei Audioslave oder Rage Against fand ich schon gut, aber naja, ob es tatsächlich sich mit Springsteen verträgt, keine Ahnung. Okay, ja, Geschmackssache, was weiß. Aber Dream Baby Dream am Ende, okay, also das hat mich komplett rausgeworfen. Den Song habe ich irgendwie, er ist irgendwie wie das ganze Album. Nichts passt so richtig zusammen, nichts hinterlässt einen bleibenden Eindruck, außer ein paar Songs, High Hopes eben und Down the Hole, Frankie Fell in Love ist auch schön, der ist sogar mal kurz. Aber zum Beispiel auch Hunter of Invisible Game, der ist auch, eigentlich nicht so richtig der Rede wert. Es ist irgendwie ein mittelmäßiges Album. Irgendwie schon, ich hätte nie gedacht, dass ich das mal sage. Ich fand die letzten Scheiben von Boss gar nicht schlecht. Aber irgendwie, vielleicht, ja, ja, 6, 7 Punkte. 6 Punkte. Ich meine, das Album ist nicht schlecht, aber es gibt irgendwie nichts zu berichten. Es ist einfach, was es ist. Es ist ein Springsteen-Album mit Tom Morello dazu und noch ein paar anderen, aber die Songs sind nicht zusammengehörig, weil sie ohnehin nie als ein Album geplant waren. Klar, ich habe das verstanden, aber es ist irgendwie frustrierend. Es sind ein paar gute drauf, aber irgendwie findet sich nichts. Oh Gott, ich glaube, ich nehme noch einen Schluck rum.
Was kann ich über das Album tatsächlich sagen? Ich glaube, mir fällt was ein. Es ist okay. Oh ja, yeah. Die Rezension habe ich gerettet. Tja, jetzt muss ich nur noch auf den Abonnieren-Button zeigen.